Das war ja wieder eine Nummer gerade. Das Quicken der Schweine aus Nachbarsgarten war schöner. Ja, der Nächste. Ja, dann stell dich doch mal vor. Ja, ich bin der McLuck, 20 Jahre alt, aus Landshut und ich singe für mein Leben gern, schon seit meinem ersten Lebensjahr. Ja, und ich singe jetzt auch ein Lied von meinem großen Vorbild, dem Martin Stosch. Der war ja auch bei euch und der hat da die große Karriere gemacht jetzt. Ich habe auch alle seine CDs. Moment, der hat ja noch gar keine. Ich hätte alle seine CDs, wenn er CDs hätte. Und ich singe auch ein Lied von ihm, das heißt Tears in Heaven. Ja. Und eins, und zwei, und eins, zwei, drei, vier. Would you know my name? If I saw you in heaven? Would it be the same? If I saw you in heaven? I must be strong and carry on. Cause I know I won't belong here in heaven. Heaven. Heaven, was jetzt? McLuck. Es heißt zwar, Landshut sucht den Superstar, kurz LSD-S. Das heißt aber nicht, dass du vorher irgendwas nehmen musst. Das machen wir nicht noch mit dir. Ich könnte auch noch eine Rap-Version, wenn es ist. Soll ich? Schön wär's schon. Schon aus? Und? Die Gitarre allein geht nicht. Du willst dabei sein. Heißt das jetzt, ich bin im Recall? Ja. Heaven hat uns einige Tears geschickt. Komm wieder, wenn du trocken bist. And I know I want the Tears in Heaven.